Ja, guten Morgen, meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Gleichgesinnte, sollte ich besser sagen, liebe naive Menschen, die meinen, die Welt verändern zu können, indem sie selbst was tun. Jetzt müssen Sie alle Buh schreien, weil ich das immer entgegengeschrien bekomme. Ne? Wir sind ja viel zu wenige, um etwas zu tun. Aber jede Bewegung, insbesondere Grassroots-Bewegungen, hat mal klein angefangen. Stimmt's? Jawohl. Ich begrüße Sie ganz herzlich als Chef des Deutschen Museums hier im Verkehrszentrum Deutsches Museum auf der Theresienhöhe. Wir sind gerne bereit gewesen, zusammen mit der Anstiftung, mit Ihnen, Frau Dr. Müller, heute diese Lokalität auch zur Verfügung zu stellen. Gehört ja auch das Deutsche Museum von Anbeginn seiner Konzeption zu einem Ort, wo auch die Kultur des Selbertuns, des Bastelns, des Erfindens, des Entdeckens, gerade des Einbeziehens junger Menschen in die Technik, in die Zukunft auch stattfindet. Ich darf Ihnen beispielsweise anbieten, heute Mittag um 12 können Sie, wenn Sie Lust haben, unsere historische Fahrzeugwerkstatt ganz am Ende dieser beiden Hallen zu einer Führung besuchen. Dort in dieser historischen Fahrradwerkstatt der Familie Scherer in mehreren Generationen kommen immer wieder Kinder, Jugendliche zu uns und lernen, wie man einen Fahrradschlauch, ein Loch im Schlauch eines Fahrrads, falls es das heute auch noch gibt überhaupt, repariert. Was uns dabei wichtig ist, dass es Kindern und Jugendlichen möglich wird, hinter die Dinge zu schauen, selbst aktiv zu werden. Ich sage immer, auch mal Öl, Dreck, Schmutz an die Hände auch zu kriegen, weil wer mal Mechatronik studieren will und noch nie einen Zweitakter von innen gesehen hat oder sein Mopedl getuned hat, der wird es nicht gut machen können. Denn so wichtig die virtuellen Welten und das Cut und Come und Design und so weiter, all die digitalen Hilfsmittel selbstverständlich sind, aber die wahren Dinge beginnen eigentlich immer mit der Mechanik, mit dem Haptischen. Sie machen es uns schon vor. Und in dem Wort begreifen steckt natürlich genau dieses. Ich glaube, wir sind als Menschen zu Menschen überhaupt nur geworden, weil wir diese Kultur der Reparatur, das ist jetzt der Werbeblock über mein Buch natürlich, weil wir die Kultur der Reparatur die letzten Millionen Jahre so erfolgreich auch betrieben haben. Selbstverständlich wäre in dieser letzten Million Jahre der Menschheitsgeschichte niemand auf die Idee gekommen, ein wertvolles technisches Hilfsmittel, ein Gebrauchsgegenstand, wenn er nicht mehr dem Stand entspricht, sofort zu verwerfen. Das hat natürlich Ressourcenknappheitsgründe. Das sind dieselben eigentlich wieder, wo wir uns heute drum kümmern müssen, gehabt. Aber es hat auch die Idee, glaube ich, dahinter gestanden, dass es eine Achtsamkeit gegenüber den Dingen, die ich hergestellt habe mit meiner Händearbeit, die meine Kollegen, meine Freunde, was weiß ich, gebaut, gebastelt, hergestellt, in den Verkehr gebracht haben, dass es da eine Achtsamkeit gegenüber gibt. Und erst in den letzten, 40, 50 Jahren Ludwig Erhard mit dem Konsumgesellschaft, mit dem Wunder der Konsumgesellschaft lässt grüßen. Erst in diesen letzten, im Wimpernschlag sozusagen der Menschheitsgeschichte haben wir dieses erfolgreiche kulturelle Modell der Reparatur. Und Reparatur umfasst ja auch Precycling, Recycling. Wir müssen das ja mit einem liebevollen Auge sehen. Upcycling, wie auch immer. Wir haben, glaube ich, eine Bewegung, die wir erleben, die diesen Faden in der erfolgreichen Menschheitsgeschichte wieder aufnehmen sollte, wieder aufnimmt. Und wir sind ja dumm, wenn wir uns in einer Wand, wie das Karl Friedrich von Weizsäcker mal im anderen Zusammenhang benutzt haben, wenn wir uns in einer Wand verstiegen haben, immer schneller, immer mehr Wachstum, immer aufwärts, immer mehr Konsum, und eigentlich nicht mehr wissen, wie wir aus dieser Wand, aus diesem Berg herauskommen sollen. Was mich zuversichtlich macht, ist, dass immer mehr Menschen ein gewisses Gefühl davon bekommen, dass wir nachdenken müssen darüber,
wie wir leben wollen. Letztendlich geht es doch um die Frage, wie wollen wir eigentlich leben? Was ist uns wichtig im Leben? Wo sind die wahren Werte? Es geht natürlich ums Basteln, es geht ums Löten, es geht ums Kleben und so weiter. Aber eigentlich geht es darum, das richtige Leben zu finden, glücklich zu werden im Leben und das Glück der Reparatur, einer erfolgreichen, aber auch einer nicht erfolgreichen Reparatur, weil ich vielleicht etwas gelernt habe, weil ich vielleicht mir Gedanken mache, wie etwas besser sein könnte oder was ich überhaupt nicht brauche eigentlich in meinem Leben. Dieses Glück, dieses Erziehungsmodell, auch unseren jungen Menschen wieder, der Jugend, den Kindern, die ja auch in Zukunft mit dieser Erde, und wir haben nur eine Erde, leben müssen. Dieses Modell der Kultur der Reparatur in dieser Bewegung, in der wir uns heute alle befinden, beizubringen, ihnen vorzuleben, alt und jung zusammenzubringen, unterschiedliche Talente, das soziale Experiment zu wagen. Ich habe mir erklären lassen, wie man als Jugendlicher, wie man Mofas tunt, von einem älteren Herrn, der halt eine Werkstatt hatte. Und ich kann nur sagen, das hat mein Leben verändert. Es hat es positiv beeinflusst und verändert. Diese Gelegenheiten zu bieten, eben auch in engen Städten, wo nicht mehr das Modell immer so wie in meiner Kindheit gegeben war, dass selbstverständlich mein Vater eine Werkstatt im Keller hatte, dass ich selbstverständlich eine Werkstatt heute zu Hause habe. Aber es ist ja nicht überall der Fall und deshalb ist eben auch die Bewegung der Reparaturcafés so wichtig, dass wir diese Orte eben auch in das Bewusstsein der Menschen und der Politik bringen. Es ist eben auch eine politische Aktion, an der wir uns hier beteiligen. Es ist ein Umdenken gefordert. Natürlich hat der Club of Rome uns lange gesagt, dass die Ressourcen dieser Erde endlich sind, dass wir im Moment schon 1,5 Erden eigentlich verbrauchen. Natürlich wissen wir, dass Rachel Carson mal ein berühmtes Buch geschrieben hat, Silent Spring, der stumme Frühling, wo sie davor natürlich auch waren, wie es mal sein wird, wenn wir so weiter wirtschaften, dass wir meinen, 7% Wachstum im Jahr würde nicht zu einer Verdopplung innerhalb von 10 Jahren oder so führen. Und eine Verdopplung innerhalb von 10 Jahren, all dessen, was wir tun, ob es Verkehr ist, ob es Abfall ist, ob es der Plastikmüll ist, den wir heute wieder auf den Tisch bekommen, denn die Natur recycelt ja und in diesem Sinne auf sehr brutale Art und Weise. Was wir in die Weltmeere werfen, landet ja bei uns wieder auf dem Teller am Ende über die Nahrungskette, über die Fische. Es gibt ja, habe ich gelesen, Orte offensichtlich auf dieser Erde, in diesen Weltmeeren, wo die Zahl der Plastikpartikel größer ist als die Zahl der Planktonpartikel. Wenn wir uns das anschauen, haben wir wirklich das Gefühl, dass wir uns verstiegen haben in einer Konsumidee, die ein leerer Konsum oftmals auch ist. Also wir haben ein pädagogisches Projekt, wir haben aber auch ein Projekt, wenn wir erfolgreich sind, wenn wir so weiter wirklich auch aufwärts in dieser Bewegung gehen, was eigentlich auch uns in unserem Leben Sinn geben kann und uns glücklich machen kann. Deshalb bin ich nochmal froh, dass wir heute Sie einladen durften, dass Sie als Anstiftung heute auch zu uns gekommen sind. Herr Hansing, Frau Dr. Müller, Sie als Stifter des HAI, dass wir auch einen kleinen Beitrag heute dazu leisten können, auch als Deutsches Museum, diese Idee, diese Bewegung dass diese Bewegung auch noch mehr Fahrt aufnimmt. Herzlich willkommen nochmal und vielen Dank, dass Sie heute Morgen zu uns gekommen sind. Herr Hansing, Frau Dr. Müller und all die, die Sie jetzt noch begrüßen werden, die ich nicht kenne, aber hätte begrüßen sollen. Guten Morgen. Ja, lieber Herr Heckel, wir danken Ihnen sehr für diese schöne Kooperation, nicht nur was die Räumlichkeiten und die Räume betrifft oder was das Teilen von Räumen betrifft, sondern auch was das Teilen von Gedanken betrifft, die ich nun auch ein wenig weiter ausführen möchte. Zunächst möchten wir von der Anstiftung Sie und euch sehr herzlich begrüßen zum ersten Vernetzungstreffen der Reparierinitiativen in Deutschland. Die Anstiftung ist eine gemeinnützige GmbH, die Initiativen an der Schnittstelle von Selbermachen und nachhaltigen Lebensstilen fördert, berät und auch forschend begleitet. Dazu gehören urbane Gemeinschaftsgärten,
interkulturelle Gärten, offene Werkstätten und nun auch Repair-Cafés. Mit den Repair-Cafés koordinieren wir nun das dritte große bundesweite Netzwerk von unserem Hause aus. Die Anstiftung wurde 1982 von Jens Mittelsenscheidt gegründet und ihr erstes großes Förderprojekt war das Haus der Eigenarbeit hier in München. Die Leiterin und die Ex-Leiterin sitzen gerade einträglich nebeneinander hier und sind natürlich auch in der Reparierinitiative aktiv. Im Haus der Eigenarbeit gibt es heute nämlich neben Holz- und Metallwerkstätten auch eine Hightech-Werkstatt und selbstverständlich auch das Repair-Café, mehrere. Wir von der Anstiftung und hier und heute auf der Tagung sind dies Tom Hansing, sein Name ist schon mehrfach gefallen, Link Wante, Ingrid Reinecke und Ina Hemmelmann vom Repair-Café-Team, Sven Stinner und Andrea Bayer aus unserer kleinen Forschungsabteilung, Daniel Überall aus unser Kommunikationsmann und last not least eben Anstiftungsgründer Jens Mittelsenscheidt. Wir sind gut vertreten und wir alle unterstützen Projekte und Prozesse, in denen Menschen die Dinge wieder selbst in die Hand nehmen und Räume schaffen, die aus sich selbst heraus auch zeigen, wie es anders geht. Wer selber repariert, fragt auch schon mal, ob er nicht auch bei der Stadtplanung mitreden kann. Hier zeigt sich auch eine neue Form von Politik, in deren Vordergrund nicht mehr Parolen, Forderungen und Manifeste stehen, auch wenn es sie gibt und sie durchaus ihre wichtige Rolle spielen. Wirkmächtig werden die Worte jedoch erst durch eine überzeugende Praxis. Repair-Cafés zeigen uns, dass Reparieren möglich ist. Sie zeigen uns, dass viele das wollen und auch tun. Jedes Repair-Café, jeder urbane Garten, jede kollektiv betriebene offene Werkstatt, in der Dinge für den Eigenbedarf nach eigenen Vorstellungen hergestellt, repariert, optimiert und weitergenutzt werden, ist zugleich auch eine Herausforderung für die Politik und verändert die Gesellschaft in Richtung einer Postwachstumsperspektive, die eben nicht nur aus ökologischen Gründen, Herr Heckel hat es eben angesprochen, sondern auch aus Gründen des sozialen Miteinanders und der globalen Fairness geboten ist. In den neuen Projekten wird sie bereits gestaltet, und zwar nicht als eine Strategie der Knappheit, sondern eher als eine Strategie der Fülle. Meine Kollegin Andrea Bayer wird das später auf dem Podium auch noch weiter ausführen und da noch mehr in die Tiefe gehen. Wir alle sind längst Teil der begonnenen Transformation, in der neue Wohlstandsmodelle Wirkmacht entfalten. Die Anstiftung will dieser Transformation Impulse in eine andere Richtung geben und sie will ihren Beitrag dazu leisten, die Sichtbarkeit der Alternativen zu erhöhen, die Projekte untereinander bekannt zu machen und damit auch die Bewegung zu stärken. Für uns findet Reparieren in einem weiten und offenen Experimentierfeld von Commons, von selbstbestimmten nachhaltigen Lebensstilen statt. Repair-Cafés sind da für uns ein Spielfeld einer größeren Bewegung. Wir unterstützen sie nicht als Marke oder Logo, sondern wir kooperieren mit Akteuren und Initiativen freier Assoziation und Namensgebung, die beitragen wollen zu einer commons-basierten Kultur der Nachhaltigkeit und des gemeinschaftlichen Selbermachens. Das ist der Grund, warum wir die Zusammenarbeit mit der holländischen Stichting beendet haben. Sie sieht Repair-Cafés als ein Geschäftsmodell. Wir sehen Reparieren als eine gemeinnützige und zivilgesellschaftliche Initiative mit vielen verschiedenen Facetten, die Freiraum zur Entfaltung braucht, sowohl was die Ausgestaltung der Logos als auch der Namen betrifft, als auch was den Austausch natürlich des Wissens betrifft, ohne dass Geld fließt. Erfinden wir mehr Räume, die sich der Logik des Wachsens, des Kaufens und des Wegwerfens entziehen. Urbane Gärten, Repair-Cafés, offene Werkstätten und Open-Design-Projekte sind die neuen Laboratorien des Teilens und Tauschens, in denen die Endlichkeit der Ressourcen akzeptiert und nach einem neuen Verhältnis zu den Dingen und zur Natur gesucht wird. Wünschen wir uns allen viel Freude bei der Suche und für heute einen anregenden und inspirierenden Austausch unter den Pionieren der Reparierbewegung. Vielen Dank. Ja,
ich möchte dich auch begrüßen. Mein Name ist Ina Hemmelmann. Mit ganz vielen von euch habe ich wahrscheinlich schon E-Mails gewechselt oder telefoniert. Und ich finde es toll, dass ihr so zahlreich hierher gekommen seid. Ich mag jetzt ein paar organisatorische Sachen zum Tag sagen, wie der Ablauf ist und die Inhalte in den Workshops. Dazu wird Tom sich dann noch äußern. Ja, auch von mir nochmal ein herzliches Hallo. Mein Name ist Tom Hansing, ich bin Anstiftungsmitarbeiter und freue mich unheimlich, Gesichter zu den E-Mails und Telefonaten endlich mal zu sehen. Ich habe auch noch ein paar organisatorische Dinge bzw. Dinge zu klären, die den Ablauf des heutigen Tages betreffen. Und zwar, wir haben im Vorfeld eine recht umfangreiche Befragung unter den Repair-Café-Initiativen durchgeführt. Ihr erinnert euch vielleicht noch an diesen durchklickbaren Fragebogen, wo man am Anfang dachte, ach, in 2 Minuten bin ich fertig und dann wurde es doch eine Viertelstunde. Diese Befragung wurde von vielen Repair-Café-Initiativen ausgefüllt. Wir haben eine Response-Quote von über 50%, was relativ viel ist. Das heißt, man kriegt einen richtigen Einblick in das Innenleben einer Bewegung sozusagen. Diese Ergebnisse wollten wir nicht als Tortendiagramme und nackte Zahlen irgendwie euch zur Verfügung stellen, sondern wir haben daraus eine etwas spielerische Ausstellung kreiert. Die könnt ihr in Halle 1 auf dem Ausstellungsgelände euch ansehen. Das sind 6 große Bilder, die Themencluster sozusagen darstellen und visualisiert die Ergebnisse oder die wichtigsten Ergebnisse dieser Befragung euch präsentieren. Ihr kriegt diese Bilder auch als digitale Fotos zur eigenen Verwendung natürlich später zugesandt. Das ist Bestandteil der Dokumentation des heutigen Tages. Zum anderen, es ist ein Vernetzungstreffen. Damit wir uns vernetzen können, müssen wir in den Austausch treten. Und es gibt schon ein paar Dinge, über die wir im Gespräch häufiger gestolpert sind, die also ein Thema sind bei den Repair-Café-Initiativen. Abgesehen von den Ausstellungswänden gibt es mehrere sogenannte Metaplanwände. Wir haben 3 Themen dort schon mal definiert, mehr oder weniger. Und zwar ist das einerseits das bisher bestehende Informationsmaterial, das Toolkit. Was fehlt? Welche Materialien bräuchten eigentlich Repair-Café-Initiativen noch? Zum Beispiel Vertragsvorlagen mit Kommunen oder was auch immer ihr an Erfahrungen gemacht habt. Diese Metaplanwände sind beschreibbar. Es ist jede Menge Material vorhanden da hinten, also Stifte, Papiere, Zettel, um diese Infowände mit euren Informationen, Anregungen, Kritik, Vorschlägen zu füllen. Das ist die Idee des Austauschs, das ist die Idee des gemeinsamen Entwickelns. Also einmal das Thema Informationen, Materialien. Was brauchen Repair-Café-Initiativen? Was fehlt? Was könnte man eigentlich noch entwickeln? Oder was habt ihr anzubieten? Was für Erfahrungen habt ihr, die ihr gerne teilen wollt? Zum anderen gibt es die Idee, eine neue Plattform für Repair-Café-Initiativen in Deutschland zu initiieren. Und zwar aus der simplen Überlegung heraus, dass die bisher bestehende Plattform einfach eine verifizierte Adressenliste ist, aber keinerlei Mehrwert bietet. Keine eigene Homepage, kein eigener Terminkalender, keine Managementinstrumente, also um Kontakte zu verwalten, keine Newsletter-Funktion, kein Blog. Deswegen, diese Informationswand ist dazu da, da sind schon die ersten Ideen natürlich drauf, aber euch Gedanken dazu zu machen, wenn ihr euch vorstellt, eine Repair-Café-Plattform zu haben, welche Funktionen sollte die eigentlich haben? Was nützt euch bei der Organisation? Was für Funktionen machen Sinn, damit eure Initiative möglichst sichtbar wirkt und möglichst erfolgreich arbeiten kann? Auch da ist wieder gefragt, Dankeschön. Anscheinend ist Bedarf da. Wir haben natürlich großes Interesse von euren Vorstellungen, eure Vorstellungen dort umzusetzen. Und die dritte Wand, mehrfach wurde von Repair-Café-Initiativen der Wunsch geäußert, wir wollen sichtbar werden. Wir wollen ein Zeichen senden hinaus in eine breitere Öffentlichkeit. Wir wollen unsere Stimme erheben in Richtung Industrie, in Richtung Handel, in Richtung Politik. Und zwar gegen geplante Obsoleszenz. Was wir machen, wir als Repair-Café-Initiativen, ist ein neuer Zugang zum Thema Reparatur und das soll gehört werden. Deswegen gibt es eine Stellwand, die heißt Manifest, Resolution, Forderung, offener Brief. Denn in welcher Form das zu erfolgen hat, das ist eure Sache.
Es geht darum, vielleicht einen demokratischen Prozess zu initiieren, ein solches Repair-Café-Selbstverständnis oder ein solches Repair-Café-Manifest zu verfassen, womöglich schon am heutigen Tage oder den Grundstein dazu zu legen. Auch hier wieder die Wand dazu da, Ideen zu sammeln. Und es gibt etliche Repair-Manifeste, die im Internet so kursieren, unter anderem eins von iFixit, das ist schon sehr populär. Ein anderes ist von der Plattform 21 aus Holland, das ist seit 2009 im Umlauf, wurde 1 Million Mal bereits heruntergeladen und ausgedruckt. Diese Manifeste sind alle unter Open Source Lizenz, also unter Creative Commons Lizenz veröffentlicht. Das heißt, das kann man auch als Inspiration verwenden, sogar die Formulierungen daraus. Und natürlich haben wir eine Feedbackwand. Was erwartet ihr eigentlich von einer Institution wie der Anstiftung? Wie können wir als Stiftung die Repair-Café-Initiativen eigentlich am sinnvollsten unterstützen? Feedback ist erwünscht. Ihr könnt das entweder direkt auf diese Wände draufschreiben. Wer es ein bisschen anonymer haben will, kann auch Karten ausfüllen und die dort einstecken. Da gibt es so kleine Briefkästen. Wir haben, wie man hier schon sehen kann, ein kleines formales Programm. Und zwar wird es 2-mal 1 Stunde Workshop geben mit unseren beiden Referenten, Herrn Dr. Christoph Hüttig von der Stiftung Mitarbeit. Es ist in unseren Kreisen der Vereinsguru. Er weiß einfach alles zu diesen Themen. Häufig schlagen sich Repair-Cafés mit Rechtsfragen herum. Wie ist das mit Versicherung? Wie ist das eigentlich mit Haftung? Was darf man nicht? Ziel ist unter anderem, einen Leitfaden für Repair-Café-Initiativen zu erstellen, der aus euren Fragen erstellt wird. Und Herr Hüttig wird diesen Workshop, der sowohl um 11 als auch um 13 Uhr stattfindet, leiten. Die beiden Referenten werden übrigens nachher gleich mit der ersten Gruppe losgehen. Ihr müsst euch also überlegen, ob ihr an einem dieser Workshops gleich jetzt teilnehmen wollt und wenn ja, bei welchem. Um 11. Der andere Referent ist unser Mensch für Kommunikation aus der Anstiftung, Herr Daniel Überall. Öffentlichkeitsarbeit, interne wie externe Kommunikation sind wichtige Instrumente für Repair-Cafés und Daniel Überall wird aus seinen Erfahrungen und seinen Wissensbeständen mit euch darüber sprechen. Ihr erkennt die beiden anhand lustiger Pappfüße, die sie nachher in die Luft halten werden. Ich würde jetzt bitten, sowohl Herrn Kölmel als auch die beiden Referenten ganz kurz etwas zu dem Inhalt ihrer Sache zu sagen. Herr Kölmel ist einer derjenigen, die sich bereits sehr intensiv mit der Frage auseinandergesetzt haben, was können Repair-Café-Initiativen eigentlich als sichtbares Zeichen nach außen senden. Er wird auch diese Metaplanwand, Manifest, Resolution, Forderung, offener Brief betreuen. Herr Kölmel hat jetzt 2 Minuten, um seinen Ansatz eines Reparatursiegels kurz zu beschreiben. Das ist eine Komponente vielleicht eines solchen Manifests oder einer solchen Resolution. Im Prinzip geht es aber darum, eben einen demokratischen Prozess zu initiieren. Deswegen gebe ich jetzt erst Herrn Kölmel kurz das Wort und dann bitte an Herrn Hüttig ebenfalls 2 Minuten, was ist genauer Inhalt dieses Workshops und dann Daniel Überall, was ist der Inhalt seines Workshops. Ansonsten Open Space, wer das noch nie gemacht hat, ist einfach Freizeit, freier Raum, um sich mit den anderen, die hier anwesend sind, zu vernetzen, auszutauschen. Wir haben da hinten Getränke, Knabbereien, Sitzmöglichkeiten, Tische. Man kann sich zu eigens definierten Themen zusammenfinden und zusammenarbeiten und sich die Ausstellung angucken, einfach in produktiven Austausch treten. Das ist die Idee des Open Space. Und jetzt bitte Herr Kölmel. Ich möchte mich bei Ihnen ganz herzlich bedanken, dass Sie mir die Gelegenheit geben, vielmehr uns die Gelegenheit geben. Ich spreche als Initiator des Reparaturcafés Göttingen. Wir haben uns auch Reparaturcafé genannt und nicht Repair-Café, weil wir reparieren und nicht repairen. Und wir haben uns Gedanken gemacht, wenn so eine Versammlung stattfindet, wo so viele Initiativen sich zum ersten Mal treffen, dass auch eine Botschaft nach außen gesendet werden muss. Und deswegen wollen wir vorschlagen, ein Reparatursiegel. Und zwar, das soll so sein, die Reparatursiegel, das ist ein Schraubenschlüssel, der ist also auf der Schachtel des Gerätes, was neu auf den Markt kommt, auf der Schachtel oder auf dem Gerät selbst aufgedruckt. Und zwar bedeutet ein Schraubenschlüssel, das Elektrogerät lässt sich mit konventionellem Werkzeug öffnen. Es ist nicht verklebt, vernietet oder mit Schrauben geschlossen, die sich nicht wieder herausdrehen lassen. Das wäre ein Schraubenschlüssel. 2 Schraubenschlüssel. Zusätzlich zum ersten,
Das Elektrogerät zusätzlich zu 1 ist für das Elektrogerät ein Schaltplan beigelegt, eine Konstruktionszeichnung oder eine Explosionsdarstellung, damit man genauer Bescheid weiß, wie das Ganze aufgebaut ist. Und dann 3 Schraubenschlüssel. Zusätzlich zu den ersten beiden sind für das Elektrogerät Bezugsquellen für Ersatzteile angegeben. Das wäre eine Forderung, die nach außen gehen soll. Und wie wird das jetzt vergeben, das Reparatursiegel? Einmal oder verbreitet, die Verbraucherberatungen weisen darauf hin, dass dieses Gerät repariert werden kann oder nicht repariert werden kann oder nur kaum repariert werden kann. Und testende Institutionen wie Stiftung Warentest und andere nehmen die Reparaturfähigkeit anhand der Reparatursiegel, dieser 3 Schraubenschlüssel, mit ein in ihre Bewertung des zu verkaufenden Geräts oder des untersuchten Geräts. Und der Einzelhandel macht das auch. Er sagt, dieses Gerät hat einen Schraubenschlüssel, das heißt, Sie können es aufmachen oder man kann es öffnen oder es hat 2 oder 3. Und die Hersteller können das auch verwenden. Ich habe nur 2 Minuten, ich glaube, die sind jetzt schon um. Und ich habe noch ein weiteres Papier vorbereitet, das hängt da hinten an der Tafel, wie man das propagieren kann. Ich bedanke mich für Ihr Interesse. Guten Tag, meine Damen und Herren. Ich bedanke mich auch ganz herzlich für die Einladung, auch seitens der Stiftung Airtomis Anstiftung. Mein Name ist Christoph Füttig. Ich arbeite als Referent für die Stiftung Mitarbeit in Bonn, die im Wesentlichen breiter als Anstiftung bürgergesellschaftliches Engagement fördert, das seit etwa 1964 also versucht, kleineren oder solchen Startinitiativen wie auch in Ihrem Kreis mit möglichst guten Rahmenbedingungen auf die Sprünge zu helfen. Die Zusammenarbeit mit Anstiftung geht schon lange über all die von Frau Müller genannten Projekte, also Gärten, offenen Werkstätten, und ich habe dort so die Rolle einer anderen Art der Reparaturdienstleistung bisher übernommen, nämlich immer dann, wenn es um Rechtsfragen ging und die schon bei Finanzämtern, Registergerichten gewisse Schwierigkeiten verursachten hatten, dann bekam ich meistens von Tom Hansing oder anderen Kollegen aus der Anstiftung mal die Nachfrage, ob wir da nicht beispringen können mit Unterstützung. Wir machen das inzwischen regelmäßig mit Seminaren und Workshops und so auch im Rahmen der heutigen Veranstaltung mit 2 Workshops, die ich thematisch ein bisschen aufteilen will in einen ersten Block zu allen Grundfragen der Anerkennung der Repair-Cafés in bestimmten institutionellen Formen, sei es als Verein oder in anderen Konstrukten, um als Körperschaft die Anerkennung zu finden, um mit Kommunen zusammenzuarbeiten, aber viele rechtliche Fragen außenrum, nicht zuletzt steuerrechtliche Fragen dadurch abzusichern. Der zweite, etwas spezifischere Punkt, den wir mit Tom Hansing vorher besprochen haben, den ich im zweiten Workshop mit Ihnen sehr ausgiebig diskutieren will, sind haftungs- und versicherungsrechtliche Fragen, wenn Sie sozusagen elektrische Geräte, Anlagen, Betriebsmittel reparaturmäßig in Angriff nehmen, stellen sich da viele Fragen, die lösbar sind. Wir haben auch erste Lösungsalternativen schon diskutiert und angesprochen, und das können wir in diesem Kreis dann sehr ausgiebig tun. So viel fürs Erste, und nachher zeige ich Ihnen den Weg mit einem weißen Fuß. Ja, hallo, mein Name ist Daniel Überall. Ich mache die Öffentlichkeitsarbeit für die Anstiftung, und mein handwerkliches Geschick bräuchte 4 Schraubenschlüssel. Das heißt, da ist dann noch ein kleiner Mechaniker in der Box mit drin, der kommt dann raus und repariert es eigentlich für mich. Also genau das, was wir heute nicht wollen, sondern selber machen. Ja? Vielleicht kann ich da noch viel von euch lernen. Der Tom hat es ja gerade schon gesagt, ich werde den Workshop Öffentlichkeitsarbeit leiten und den Titel auch gleich wieder streichen, weil es geht eigentlich darüber hinaus. Es geht eigentlich um das Thema Kommunikation, das heißt, es geht auch um interne Kommunikation, vielleicht Vernetzungstools.
Und je nachdem, was eure Anliegen und Fragen sind, können wir auch auf verschiedene Aspekte eingehen. Das geht dann vielleicht sogar schon in Richtung Marketing, also noch über Kommunikation hinaus. Da werde ich mich sehr auf eure Interessen und Fragen einstellen. Wer Interesse an dem Workshop 2 hat, Workshop 2, doch Halle 1, Öffentlichkeitsarbeit, folgt dann bitte dem gelben Fuß. Vielen Dank.